Der Gummi-Lorenz. Der Gummi-Lorenz. Wenn ich meinen Zocker ranhänge, dann nur wegen Silent Hunter. Ne, langsam. Es ist jetzt Zeit. Passiert ja nichts. Alter, das ist überhaupt kein Schlechtgefühl. Ja, das glaube ich sehr. Boah, das ist 50, 40 Meter hoch. Ja, aber vielleicht ist es auch ein Seibling. Nein, das ist kein Seibling. Aber wenn das ein Seibling ist, dann ist es richtig schnell. Das ist eine Rotte, siehste. Das sage ich doch. Wie wird's maß? Jetzt erwischt ihr mich aber auf jeden Fuß. Ich fang hier nur große. Ja, schau dir das an. Was für ein Trum. Schon gut. Das ist der 60er. Geil. Erste Hunde. Bitte. Vielen Dank. Was für ein Trum. Was für ein Trum. Zu spät. Na, warte. Was für ein Trum. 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 Das ist ja 60er locker, oder? Ja. Ja, trauhaft. Ja, war eine gute Verabredung, oder? Ja, super. Das glaubt uns wieder keiner, ne? Sehr schön, Petri. Der Gummifisch Lorenz. Was hat er? Rotte hat er gefangen. Wer hätte das gedacht? Ja, mach eben so, oder? Was hab ich gesagt? 8 Uhr. Was haben wir? 18 nach 8. Ja. Da kommen sie raus. Geil. Vers 2 3 4